Also wir werden gleich in der Input hineinsteigen, so ich habe noch einiges vorbereitet. Aber ich spüre einfach in diesem Raum, da ist Hoffnung und Zuversicht. Zuversicht für jemand, der gedacht hat, hey, es ist vorbei. Da ist Zuversicht. Und ich will einfach diese Zeit nehmen, um in dein Leben hineinzusprechen. Zu sagen, hey, was Leute gesagt haben, was Menschen gesagt haben, ist das Ende, ist nicht das Ende. Gott hat immer noch das letzte Wort. Und in dieser Atmosphäre bewegt, der Geist Gottes wird Dinge bewegen in dein Herz, in deine Familie, in die Umstände hinein. Und er ist die Person, der Dinge wiederherstellen kann. Und kann jemand Amen sagen? So, ich starte mit einer Frage. Wann war das letzte Mal, dass du von Freude überwältigt warst? Aha, einige sagen, ja, als ich mein neues Auto hatte, ja. Aber wann war das letzte Mal? So, das ist die Frage. Vielleicht, Leo, das kommt, ja, genau. Und für mich war das eine Zeit letztes Jahr, nicht so, dass ich keine Freude habe, ja, aber das war eine Zeit letztes Jahr, wo ich eine Reise geplant habe für meine Kinder, 2 von denen. Die waren fertig mit Schule. Und normalerweise, wenn die Kinder fertig sind, dann sage ich, okay, komm, wir machen eine Reise zusammen. Nur das Spannende ist, die wissen nicht, wohin. Die wissen nicht, wohin. Und manchmal, ich sage die Kinder, ja, ich habe einen sehr schönen Campingplatz gemietet an der Ostsee. Und die denken, nein, wir haben keinen Bock an der Ostsee. Ich sage, ey, komm, ich habe nicht so viel Kohle, aber es ist ein schöner Bungalow da. Und ja, so ich versuche das schön zu machen. Und so geht es manchmal 3, 4 Wochen vor der Reise. Die haben nur die Zeit geblockt, aber die wissen nicht wo. Und in dieser Zeit des Vorbereitungs ist für mich schon eine Freude, meine Kinder zu überraschen. Und so war das letztes Jahr. Und irgendwann saßen wir in ein Moja Richtung Flughafen. Und ich habe dann die Kids per Online ihre Tickets geschickt. Und die gucken ihre Handys an, die gucken mich an und die sagen, nein, das kann nicht wahr sein, oder? Ich sage, doch, wir fliegen. Wir gehen zum Flughafen, wir fliegen. Ja, doch, wir gehen dahin. Aber das war der Ort, wo ich meinte, ich habe einen sehr schönen Campingplatz gefunden für euch. Genau da in dieses Land. Also, aber es ist ein Bungalow mit einem Doppelbett für mich, aber ihr habt Etagenbetten. So, die haben sich gefreut, dass wir in dieses Land werden, aber die haben nicht gefreut, dass sie irgendwo in ein Etagenbett sind. Und dann wir haben auf diesem Weg die ganze Zeit diskutiert, wer soll in der Mitte schlafen. Ja, so ich habe gesagt, das sind 3, ja, und die haben gesagt, Papa, du bist sowieso laut, ja, so, nee, du musst nach unten. Ich sage, nein, ich will nach oben. Und so haben wir die ganze Zeit diskutiert. Irgendwann kamen wir in der Türkei an und die haben dann ein sehr schönes Zimmer bekommen. Und die waren so überwältigt und so überrascht. Die haben sich hingekniet. Ich meine, ich habe die Zeit nie so erlebt. Die haben sich hingekniet und sich bedankt. Und ich dachte, ach so geht das. Ja. Aber die waren überwältigt von Freude. Aber der Sache war, für sie war das eine Freude, als sie etwas sah. Für mich war das schon eine Freude, alles schon vorzubereiten. Aber in dieser Zeit der Vorbereitung, die konnten meine Freude gar nicht spüren, weil die wussten nicht, wohin. Kommt ihr mit? Das heißt, manchmal, wenn wir denken, wann ist der beste Ort, wo wir Freude erlebt haben, manchmal wir denken an ein Sein, ein Moment, etwas, das wir erlebt haben. Aber unser Gott hat schon etwas schon vorbereitet und er hat schon Freude schon im Voraus. Er hat schon Freude und er will uns immer wieder hineinnehmen in die Dinge, die er schon vorbereitet hat. Und manchmal wir denken, naja, Gott, wenn du mal nur das machen würdest, wenn ich nur ein Campingbett haben würde, ich wäre zufrieden. Und Gott sagt, ja, es ist schön, aber ich habe einiges vorbereitet und er hat schon Freude im Voraus und er hofft, dass wir seine Freude widerspiegeln können.
Und deswegen, wir bewegen uns durch diese Predigtreihe Game Changer. Und mein Slogan für heute ist, wenn deine Freude seine Freude widerspiegelt. Diese Predigtreihe ist etwas, die ich sagen werde, Freunde, es geht nicht nur um, der Heilige Geist hat mich bewegt und boah, ich bin super, sondern es geht um Charaktereigenschaften. Jeder in dieser Welt, auch wenn du jetzt online bist, ja, jeder in dieser Welt will solche Charaktereigenschaften haben. Das Heftige ist, wir versuchen aus unserem eigenen Antrieb, das zu trainieren, das zu machen, das zu produzieren. Und wir merken eigentlich, wir können das nicht. Und deswegen in dieser Bibelstelle, die einfach für uns ein Leitfaden war und immer noch ist in Galater 5 und 22, weil es bringt etwas auf einen Punkt, die du nicht in Hamburg finden würdest. Hier ist es, Galater 5 und 22. Dagegen bringt der Geist Gottes in unser Leben nur Gutes hervor. Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit und Güte, Treue, Nachsicht und Selbstbeherrschung. Ich meine, wer will das nicht? Wer will nicht jemand an seiner Seite haben, die Liebe hat? Wer will nicht jemand an seiner Seite haben, der Freundlichkeit hat? Und deswegen manchmal die Menschen sagen, ja, wir können uns selbst verbessern. Aber ich frage mich, wenn wir uns selbst verbessern können, dann brauchen wir Gott nicht. Und hier steht nicht, dagegen, du sollst dich verbessern, dass du mehr Liebe und Freude und Frieden bekommst. Nee, er sagt ja, der Geist Gottes bringt es in uns. So, der Fokus von solchen Charaktereigenschaften ist nicht, dich selbst zu erneuern, sondern anzudocken an der Geist Gottes, der das in uns hervorruft. Freunde, wir haben diese Predigtreihe gestartet und wir sprachen über Liebe. Wir sprachen über Frieden, Shalom. Letzte Woche sprach ich mit euch über was? Könnt ihr euch noch erinnern? Treue, Treue. Und heute geht es um Freude. Sagt mit mir Freude. Freude. So, das sind noch einige und wir werden Stück für Stück durchgehen. Aber ich habe mir diese Frage gestellt, gibt es eigentlich eine Freude, die wirklich bleibt? Gibt es wirklich diese Freude? So, jeder von uns wünscht das auch. Weißt du, so, Freude hört nie auf. Es bleibt, wir sind auf einer Welle der Freude. Gibt es sowas? Oder ist das Leben manchmal Freude, manchmal keine Freude? Ja, man überlegt, was ist die richtige Antwort? Lass uns mal reinschauen, ja, in was die Bibel hier beschreibt. Von der Perspektive Jesus hier, er hat versucht, die Menschen, die er an seiner Seite hat, zu begleiten und in ihr Leben hineinzuzeigen, hey, da ist etwas Größeres für euch. Die haben nicht alles kapiert, aber er war kurz vor seinem Tod. Und dann hat er gesagt, das sind gewisse Sachen, die ich euch auf jeden Fall sagen will, bevor ich gehe. Und das finden wir in Johannes 15. Und er sagte hier in Johannes 15 und Vers 5, ich bin der Weinstock und ihr seid die Reben. Wer mit mir verbunden bleibt, so wie ich mit ihm, der trägt viel Frucht. Also auf dieser Stellung. Er sagte, ich bin der Weinstock, ihr seid die Reben. Wenn ihr mit mir verbunden bleibt, wir werden viel tragen und das ist Frucht tragen. Und dann sagt er in einem nächsten Satz, denn ohne mich könnt ihr nichts tun. Denn ohne mich könnt ihr nichts erreichen. Merkt ihr wieder? Verbindung, eine Bindung, der bleibt. Freunde, weil wir eine Leistungsgesellschaft sind und weil wir manchmal uns selbst mehr trauen als Gott selbst, manchmal wir geben Gott nur eine minimale Erlaubnis von Verbundenheit
Und der Rest, wir nehmen das in unsere eigene Hand. Aber er sagte, diese Verbundenheit soll in ihm sein als der Weinstock. Und der Frucht werden entstehen, weil wir eine Verbundenheit haben mit ihm. In Vers 8. Wenn ihr viel Frucht bringt und euch so als mein Jünger erweist, wird die Herrlichkeit meines Vaters sichtbar. Merkt ihr was hier? Er sagte, wenn wir diese viel Frucht tragen, dann, es geht nicht darum, dass wir glücklich werden, sondern die Herrlichkeit des Vaters wird sichtbar. Überlege, was er gerade hier sagt. Er sagte, der Moment, wo wir verbunden sind und Frucht entsteht, wenn etwas sichtbar in unser Leben. Leute sehen den Vater durch unser Leben. Es ist nicht nur, dir geht's gut, sondern Menschen sehen etwas, diese Herrlichkeit des Vaters in und durch unser Leben. Und du merkst, das Ziel von Jesus war nicht nur ein Überlebensdenken zu geben. Das Ziel von Jesus ist, das sichtbar zu lassen, wer der Vater ist. Und er sagte, das wird geschehen durch dich, durch mich. Verbunden zu sein mit ihm. Die Früchte entstehen. Und Leute denken, boah, wie sie mit dieser Situation umgegangen ist. Nee, ich werde das nicht machen. Nein, ich werde das anders machen. Hey, ich werde hier durchstehen. Aber jemand, der verbunden ist mit Jesus, zeigt einen ganz anderen Charakter. Jesus sagte weiter in dieser Geschichte, er sprach zu seinen Jüngern, muss man achten, so die waren Worte, die er ausgesprochen hat, nicht so weit weg von das Kreuz. So last words, ganz wichtig. Und er sagte, wie mich der Vater liebt, so liebe ich euch. Bleibt in meiner Liebe. Was ist diese Liebe? Bleibt in meiner Liebe. Vers 10. Wenn ihr nach meinen Geboten lebt, wird meine Liebe euch umschließen. Auch ich richte mich nach den Geboten meines Vaters und lebe in seiner Liebe. Man merkt, da ist ein Zusammenhang zwischen den Geboten Jesus, der Gebote von ihm zu leben und der Liebe, die er in unser Leben hat. Und er sagte, das hat etwas miteinander zu tun. Und wir kennen das auch, Leute, du und ich, wir wissen auch, dass der Liebe des Vaters ist immer da für uns. Und wir müssen das nicht verdienen. Aber der Moment, wo wir uns unterordnen unter seine Wege, ist wie eine Attraktion. Die Liebe hat mehr Wirksamkeit in unser Leben hinein. Der Liebe ist immer da und du wirst das nie verdienen können durch unsere Taten, durch die Taten, die wir tun. Und dennoch ist es eine Attraktion in unser Leben, die reinkommt. Und jetzt kommt der Highlight. Das ist der Höhepunkt von seinen Worten. Das alles sage ich euch. So, er hat eine kleine Predigt gehalten. Und er sagte hier, das alles habe ich euch gesagt. Die Liebe, die Gebote, damit meine Freude euch erfüllt. Und eure Freude dadurch vollkommen wird. Ich habe nicht mit dieser Bibelstelle angefangen, weil ich wollte euch vorher das erklären. Was war das? Was ist es, die eine Freude in uns, eine vollkommene Freude macht? Was ist es? Was ist diese Freude? Meine Freude. Er sagte, Jesus sagt, damit meine Freude in euch erfüllt wird. Was ist es? Wenn wir zurückgehen, wir merken, sein Gedanken war, in Jesus zu bleiben. In Jesus zu bleiben. Und deswegen, ein Satz habe ich hier aufgeschrieben. Ich weiß nicht, ob wir das hier haben. Bleibe verbunden in ihm. So in Englisch, man nennt das Joy. Ja? Joy. So, Joy ist nicht Happiness. Ja? Und Freude ist nicht glücklich sein. Das sind zwei unterschiedliche Begriffe. Und was Jesus hier meinte ist, wenn du mit mir verbunden bist, wenn ich verbunden bin mit dir, das ist der Ursprung von Freude.
ist es nicht, wenn wir das neue Auto bekommen, die neue Urlaubsort bekommen. Nee, der Verbundenheit mit jemand, der Selbstfreude ist. Richte deinen Fokus auf Gottes Wille und ordne dich unter ihm. Ich habe 3 Begriffe hier aufgeschrieben. Remember, remain, renew. Remember. So für mich, vielleicht ist es nicht für dich, aber was mich hält, diese Verbundenheit mit Jesus zu haben, ist mich immer wieder in meiner Erinnerung zu rufen, was er getan hat. Remember. Da werden nicht immer die gute Zeiten in meinem Leben sein. Aber in die schlechten Zeiten, ich will mich an gute Sachen erinnern. In der Ehe, wenn ihr in der Ehe seid, ihr werdet nicht immer tolle Zeiten sein. Aber in die schlechten Zeiten, du brauchst einen Anker. Und dieser Anker könnte sein, hey, wir haben Ja gesagt. Ich kann mich erinnern an diese Zeit. Remember. Und dieser Remember ist für mich ständig ein Prozess, weil ich weiß, desto mehr diese Ankerpunkte sind in meinem Leben, desto weniger Lügen werde ich glauben. Kann jemand Amen sagen? Aber einige von uns, wir haben nur schlechte Ankers. Das heißt, unsere ganze Erinnerung ist an schlechte Sachen. Unsere ganze Erinnerung. Das heißt, wenn etwas nicht gut klappt, du erinnerst dich wieder letzte Woche, dass auch nicht gut geklappt hat. Und du denkst sogar, damals hat es auch nicht gut. Mein ganzes Leben. Freunde, ich habe in meinem Leben solche Ankerpunkte, Momente, wo ich weiß, ohne Jesus werde ich mich umbringen in einer Zeit der Krise in meinem Leben. Ich wusste, ohne Jesus werde ich keinen Ort haben, wo ich wohnen werde. Ohne ihn, wir standen, meine Frau und ich, als wir zusammenkamen, wir waren dann verheiratet, da waren sogar Situationen, wo wir auf einer Luftmatratze schlafen mussten. Aber Jesus war da. Und ich kann mich erinnern, was er da bewegt hat in meinem Leben. Vor 5 Jahren, bevor wir diese Kirche gegründet haben, wir waren in einem Moment der Transition. Freunde, Leute kamen zu mir und die haben mir geholfen, mich zu erinnern, was Gott in meinem Leben schon bewegt hat. Sonst die Situation ist du. But remember God's goodness. Remember. Du sollst dich erinnern, wenn du Krisen hast in deiner Ehe, remember what your husband did. Remember what your wife did. Yeah? So erinnere dich, wo wir angefangen haben. Nicht nur remember, sondern remain. Es ist wie, wenn ich sage remain, es ist wie, ich bleibe. Ich kann die Situation nicht verstehen, aber ich bleibe. Weil manchmal in schlechten Situationen, Freunde, jede Entscheidung könnte falsch sein. Wenn wir frustriert sind, manchmal wir treffen Entscheidungen aus unseren Emotionen heraus. Wenn wir Schmerzen haben, manchmal wir treffen Entscheidungen, wir sagen Sachen aus diesem Schmerz heraus. Und ich lerne zu sagen, no, I remember and I remain. Ich bleibe in Christus. Genau an diesem Moment. Und deswegen habe ich diese dennoch bleibe ich. Ich verstehe das nicht, dennoch bleibe ich. Ich verstehe diese Person nicht, dennoch, ich weiß, dass er mich liebt. Ich rufe das hervor, bleibe. Und das führt mich zu das dritte Gedanken, renew. Ich sage, Jesus, da ist kein besserer Papa als du. Und ich erneuere meine Bekanntschaft, ich erneuere meine Beziehung zu dir. Ich sage das nochmal laut, hey, du bist mein Daddy. Hey, ich sage das nochmal laut, hey, so, du und ich, wir gehen durch diese Vermasse zusammen. So, du predigst zu dir selbst. Remember, remain, renew. So bleibe ich immer wieder in Jesus. Oh, Leute werden sagen, oh, Victor, aber wo ist deine Bibel lesen? Und wo ist der Gebete? Und wo ist das? Freunde, wenn ich ehrlich bin, wenn es mir schlecht geht, dann ich vergesse die Bibel. Aber ich vergesse nicht, was er getan hat. Deine Erfahrungen mit ihm sprechen manchmal lauter. Die sind die Bibel, die du lesen sollst. Hey, I'm preaching today. Huh? Zweiter Gedanken. Bleibe verbunden, nicht nur mit Jesus, sondern wir bleiben verbunden mit anderen.
von was er hier gesagt hat, war, liebe einander. Das war der Gebot. Vielleicht können wir noch zurückgehen zu Johannes 15 und Vers 12. So lautet mein Gebot. Liebt einander, wie ich euch geliebt habe. Wisst ihr noch, ich habe euch gesagt, Gebot und Liebe, das gehört zusammen. Und Jesus hat dieses Gebot definiert. Und ich weiß, unsere Kirchengeschichte sagen, ja, das sind die 10 Gebote, du musst das machen und dass Gott glücklich ist. Jesus definiert, was sein Gebot ist. Und er sagte, liebe einander. Weil wenn wir ehrlich sind, wir werden nie ausreichend Gott kennenlernen und zu sagen, alles, was ich habe, gehört dir. Es ist ein Weg, es ist ein Journey. Aber diese Charaktereigenschaften, diese Frucht, es geht darum, dass ich jemand lieben kann. Sein Gebot ist, jemand zu lieben. So ist Jesus, verbunden zu sein mit Jesus und jemand anderes an erster Stelle zu stellen. Normalerweise, wir stellen der Person nach mir. Wenn es mir gut geht, ich meine, wenn ich alles habe, dann denke ich ein bisschen an Mars. Ja. Und er sagt, nee, ist andersrum. Und das Letzte ist, verbunden zu bleiben, nicht nur mit anderen, sondern verbunden zu bleiben in eine dienende Haltung. Also man kann Leute an erster Stelle stellen mit einer Pflichthaltung. Ich muss zur Arbeit. Ich muss das machen. Ich muss mal. Oh, ja. Aber weißt du, so, das ist eine Pflicht. Und das ist keine dienende Haltung. Wenn Jesus sprach von Liebe einander, er sprach von einer Liebe, die Agape ist, die eine dienende Haltung ist. Und das ist das Dritte. So, ich habe euch alles hier aufgeschrieben. Jesus, others, you. Und ich hatte einen Prediger gehört, der darüber sprach. Er sagte, das ist Joy. Jesus, others, you. Jesus zuerst, anderen, du. Wenn wir das drehen, dann haben wir Happiness. Weil wir sagen, you, ich zuerst. Ich habe eine tolle Party und alles gut läuft. Ja, I'm happy. Ich bin glücklich für einen Moment. Und vielleicht, ja, andere Leute. Oder Jesus kommt dann irgendwann. Aber die Ordnung, die Jesus reinbringt in diese Gedanken vollkommener Freude, ist, hey, sei verbunden erstmal mit mir. Und weißt du was? Mein Herz ist für andere. Sei verbunden mit anderen. Mit einer dienenden Haltung. Und du werdest immer Freude haben. Hast du jemand etwas Gutes getan und du bist nach Hause gegangen und du denkst, I feel good? I feel good? Und der Person fühlt sich auch gut. Ja? Aber du fühlst dich gut. Wieso? Du gabst. Du hast etwas bewegt. Du hast jemand geliebt und Liebe gezeigt. Beständige Freude. Wer in Christus bleibt, hält seine Gebote. Und sein zentrales Gebot ist, liebt einander. Diese Liebe zueinander durch Taten bringt beständige Freude in dein Leben hervor. Freunde, wir sollen lernen, das zu planen. Ich komme noch gleich dazu. Erstmal, wie werden andere, hier gehe ich noch ein bisschen schnell durch, ihr könnt dann später ein Foto machen davon. Wie werde ich andere mit oder von diesem Lebensstil der Freude beeinflussen? Freude zeigt Menschen. Es zieht Menschen an. Es ist wie ein Magnet. Stimmt? Ich meine, wenn jemand Freude hat, er kann nicht nur eine Atmosphäre verändern, sondern jede Person will neben jemand sein, der Freude hat. Freude öffnet die Herzen, zweite Gedanken. Freude macht Hoffnung sichtbar. Jemand, der Freude hat, hat einen anderen Durchblick in Situationen. Er sieht Hoffnungslosigkeit und er sieht immer noch Hoffnung. Er sieht Sachen, die nicht funktionieren und er sieht Sachen, die funktionieren kann durch Gott. Er sieht Dunkelheit und er sieht Licht. Jemand, der Freude hat, hat einen ganz anderen Blickwinkel im Leben. Hey, das ist mein Wunsch für uns.
Der dritte Gedanke, Freude verändert die Atmosphäre. Freunde, manchmal, ich bin nach Hause gegangen mit dem Gedanken, hey, Leute, sei fröhlich, dass es mir gut geht. Weil ich bin kaputt. Okay, so war meine Einstellung. Ja? So, ich habe gearbeitet und dann ich ging nach Hause und dachte, lass mich alle in Ruhe. Eigentlich, ihr müsst so glücklich sein, dass ich nichts zu tun habe. Ja? Und Gott hat diese Gedanken geändert. Ich habe gelernt, bevor ich überhaupt diese Eingangstür aufmache, Gott zu sagen, Gott, jetzt bin ich Papa durch und durch. Jetzt bin ich Ehemann durch und durch. Gib mir die Freude, diese Aufgabe zu erfüllen. Ich war müde, ja. Ich hatte keinen Bock, ja. Aber ich war bereit, jemandem zu dienen in einem Moment. Leute, das war nicht der ganze Abend. Manchmal ist es nur 20 Minuten. Aber ich bin voll da. Und wieso? Ich will diese Atmosphäre bestimmen. Hey Josie, ihr kennt Josie, meine Frau, ja? Sie hat irgendwie einen Schlüssel dabei. Ich weiß nicht, was für Schlüssel sie hat. So, ich mache 2 Stunden Sport am Freitag. Ich bin dann kaputt. Ich fahre mit Josie. Sie macht die 2 Stunden mit mir. Ich fahre mit ihr nach Hause. Und ich denke, hey, I want to chill. Josie macht Musik an. Sie fängt an zu tanzen. Und ich denke, hallo, what is wrong? Ja, so, sie hat irgendwie einen Schlüssel, sagen wir, ich bin jetzt zu Hause, meine Kinder sind da, ich will die Stimmung einfach ändern. Und ich darf immer wieder von ihr lernen, wie sie das immer macht. Das verändert die Atmosphäre. Und das dritte, Freude spiegelt Jesus wieder. Und das ist genau, was Jesus tat. Er kam in diese Welt. Was tat er? Er hat die ganze Atmosphäre geändert. Er ging in ein Haus von jemandem. Leute haben gesagt, er ist ein Sünder. Er hat so viel Geld kassiert von uns. Er hat das ganze Atmosphäre geändert. Er begegnete einer Frau, die 5 Männer hatte. Alle haben gesagt, mit dieser Frau, keiner muss was zu tun haben. Und er begegnete dieser Frau und er hat ihr ganzes Leben verändert. Freunde, wenn Jesus in dein Leben hineinkommt, dann er will alles verändern. Alles. Alles. Und Freunde, da ist nichts, die er nicht verändern kann. Und sein Wunsch ist, dass Freude entsteht, weil wir verbunden sind mit ihm. Letzte Gedanken und dann können wir dann essen. Ja? Wir haben Essen mitgebracht heute. Merkt ihr, ich rede und ich denke an Essen. Das ist kein guter Beispiel. Was passiert ohne Freude und mit Freude? Leute, die ohne Freude leben, weißt du, was sie machen? Beschweren sich die ganze Zeit. Das gefällt mir auch nicht und das ist auch nicht gut und das ist auch nicht gut. Und eigentlich, sie kann sich nicht mit jemandem freuen, weil sie sich selbst keine Freude in sich haben. Und das Problem ist nicht die anderen Leute, die etwas Schlechtes machen, sondern das Problem ist, du bist kein Reservoir von der Freude, die Jesus in dein Leben hat. Leute mit Freude sind dankbar. Die schätzen, was sie haben. Zweiter Gedanke, Leute, die keine Freude haben, sind einfach neidisch. Warum sie und ich nicht? Habt ihr solche Gedanken? Mit Freude, wir dürfen mit anderen Menschen feiern. Wir denken, hey, das ist mit dir passiert. Wow, ich bin noch nicht da. Aber weil Gott das gemacht hat, ich freue mich jetzt mit dir. Leute ohne Freude, die denken ständig, und das ist ich muss das immer wieder korrigieren, ja, ich muss das tun. Ich muss das machen. Ich muss das und das machen. Und Leute mit Freude, die merken, hey, Gott hat mir eine Freude gegeben, ich darf das machen. Ich darf zur Arbeit gehen morgen. Ich darf jemandem dienen. Ich darf einen Unterschied machen. Hey, meine Kollegen, die sind alle negativ, aber wenn ich da bin, ich darf diese Atmosphäre prägen. Ich darf etwas bewegen. Wieso? Da ist Freude, die Gott mir gegeben hat. Leute, die ohne Freude sind, die sagen, hey, ich habe nicht genug, gib mir mehr. Und Gott wird mehr geben. Und die haben immer noch, und die wollen immer noch mehr. Und Leute, die Freude haben, die sagen, hey, ich bin schon dankbar für was ich habe. Ich bin ready zu geben. Ich will einen Unterschied machen. Ich will großzügig sein.
Freunde, ich merke in meinem Leben, Menschen zu dienen, wir haben das oftmals gehört. Aber ich sage dir, was ich konkret mache, um Menschen zu dienen. Ich plane das ein. Ja, ich plane das ein. Jeden Mittwoch. Ich habe Zeiten, wo ich mit Leuten rede und diene. Ich höre ihre Situation, ich spreche mit ihnen. Ich plane das ein. Wenn ich das nicht einplane, dann werden andere Sachen meinen Kalender füllen. Menschen zu dienen kommt nicht, weil wir Lust haben. Menschen zu dienen ist eine Schlüssel für Freude. Und ich weiß tief in mir drin, das sind Zeiten, wo ich keinen Bock habe. Aber wenn meine Lust, meine Freude bestimmt, dann ist meine Freude wie ein Achterbahn. Und deswegen plane ich gewisse Sachen ein, weil ich weiß, dieser Person zu dienen ist eine Priorität, nicht nur für ihn, sondern auch für meine Freude. Diese Person anzurufen, ja, manchmal ich habe keinen Bock, aber ich weiß, ich diene der Person und das hat ein Resultat in meiner Freude. Ich plane das ein. Das Zweite ist, ja, so plan it, I do it. Ich versuche meinen Kalender anzuhalten. Weil ich weiß, wenn ich das tue, es bringt Freude in mir hervor. Ich will euch inspirieren heute, nicht nur Gedanken zu haben, oh ja, das wäre schön, Leute zu dienen. Ach, das wäre schön, ja, irgendjemand soll mich auch dienen. Sondern dass du selbst das Reservoir bist von Freude, indem dass du selbst dich aktivierst und sagst, ich will so eine Person sein, die Menschen bedingungslos liebt, wie Christus mich liebt. Und das soll nicht nur in der Theorie sein. Wenn ich meinen Kalender aufmache, ich will sehen, ich will dieser Person dienen, nicht nur um Geld zu bekommen, nicht nur um etwas zurückzubekommen, nein, ich diene der Person, weil Gott mir diese Gabe gegeben hat, ihn zu dienen. Freunde, das ist ein Gamechanger. Viele Menschen in dieser Welt tun Sachen, um was zu verdienen. Wir gehen zur Arbeit, um unseren Lohn zu bekommen. Wir sagen, ja, wir dienen bei der Arbeit. Ja, wir wollen unsere Kohle haben. Manchmal wir sagen, hey, wir haben ihn angerufen, aber wir wollen das und auch haben von ihm. Ich glaube, Jesus fordert uns heraus, in einen Ort hineinzukommen, wo wir sagen, wir dienen Menschen bedingungslos, auch wenn nichts zurückkommt. Weil da entsteht eine Freude, die von ihm kommt. Verbunden mit Jesus. Andere Menschen in den Mittelpunkt zu stellen und zu merken, wie Freude in unser Leben einsteigt. Ich will gerne mit uns beten. Freunde, ich denke, das wäre gut, wenn du erstmal betest, selbst betest, wenn du auch online bist und zuhörst. Mein Gebet ist, dass du selbst betest. Jeder von uns will diese Freude haben, jeder. Und hier redet es nicht über glücklich sein, sondern etwas von ihm. Oh Jesus, wir kommen zu dir. Wir kommen zu dir. Wir wollen das. Wir wollen, dass das durch deinen Geist geschieht. Du hast gesagt, verbunden mit dir zu sein. Wer in dir bleibt, unsere Freude wird vollkommen. Das ist unser Gebet heute Morgen, Jesus. Wir können das nicht selbst produzieren. Wir können Freude nicht selbst aktivieren. Hilf uns, andere Menschen zu sehen. Für einige hier heute Morgen, ich weiß, dass du in deinen Erinnerungen sehr viel Schlechtes hast. Und deswegen jedes Mal, du startest von Null. Es ist wie, Gott baut dein Leben auf mit sehr vielen guten Sachen. Aber was in deinen Gedanken bleibt, ist immer die schlechten Sachen.
Gott ruft dich zur Umkehr. Gott ruft dich, deine Augen zu öffnen, das zu sehen, was er tut und bewegt. Dein Leben in Freude entsteht, wenn du deinen Gedanken erneuern kannst. Erinnere dich an, was Jesus schon für dich getan hat. Schön, dass du dabei warst. Ich hoffe, du hast viel mitgenommen. Wir wollen sehen zusammen, wie Gott uns gebrauchen wird, um unsere Stadt zu prägen. Und deswegen lass uns mal in Kontakt bleiben. Das sind einige QR-Codes, die du jetzt sehen wirst. Und du kannst einfach einscannen und in Kontakt mit uns kommen. Abonniere den Kanal und gib der Message weiter. Viel Segen dir und bis bald.